Ich will jetzt wissen, was passiert ist. Was weiß ich? Alle wichtigen Entscheidungen wandern ab sofort über meinen Tisch. Du bist hiermit entlassen, keine Sorge. Nicht fristlos. Geben Sie mir noch ein Interview. Und ich verspreche Ihnen, ich werde Ihre Vergangenheit mit Respekt und Würde behandeln. Meine Vergangenheit geht dich nichts an. Juri! Juri! Hey! Das reicht jetzt! Juri! Juri! Alter! Alter! Das kommt alles mit nach oben. Schreibtisch muss ich erst noch durchsehen. Der Rest bleibt hier. Findest du es nicht ein bisschen pietätlos? Ansgar kämpft um sein Leben und du nimmst schon sein Büro in Beschlag. Du hast es ziemlich eilig, ne? Das stimmt. Ich würde gerne noch mal mit dir sprechen. Über die Waffe, die Ansgar dabei hatte, als er dich gestellt hat. 2 Männer, eine Waffe, eine rätselhafte Explosion. Ansgar liegt im Krankenhaus und du bist unverletzt. Lief ziemlich gut für dich, hm? Es ist so, wie ich es dir gesagt habe. Ansgar wollte mit dem Geld fliehen und hat die Kontrolle über den Wagen verloren. Du warst schon immer ein miserabler Lügner, Sebastian. Im Gegensatz zu dir. Ich muss nur die Wahrheit sagen. Die Polizei wird sich bestimmt brennend für die Waffe interessieren. Und nicht nur dafür. You broke the sky is broken now, you're home forever. You broke the floor won't break your pace. Sie sind 1977 in Zagreb geboren und erst 1992 nach Berlin ausgewandert. Glauben Sie, dass Ihre Erfahrung in den Kriegsjahren zu Ihrer Kreativität beigetragen hat? Sie verzaubern die Modewelt. Und alles, was ich wissen will, ist, woher dieser Zauber kommt. Und diese Aggressivität. Geben Sie mir noch ein Interview. Und ich verspreche Ihnen, ich werde Ihre Vergangenheit mit Respekt und Würde behandeln. Komm. Ruf die Polizei an. Aber dann erzähl ihnen doch bitte auch gleich von dem Schwarzgeld, das Ansgar veruntreut hat. Wenn du mich hinhängen willst, dann hängst du ihn mit und dich auch. Na los, komm schon. Säg ihn ab, den Ast, auf dem du sitzt. Ohne Ansgar hast du gar keinen mehr. Hab ich recht? Gut.
Dann kann ich ja jetzt mein neues Büro beziehen. Ich sehe das schon richtig vor mir. Weißt du, mit Tristans Finanzinstinkt und deinem Fachwissen, da ist doch die Auftragslage bestimmt für die nächsten 3 Jahre gesichert. Komm, Bella, ist gut. Spar dir mal die Werbeeinlage. Der Vertrag mit Tristan ist jetzt nur noch reine Formsache. Ich freue mich einfach nur, dass ihr doch noch zusammengefunden habt. Als Geschäftspartner, ja. Ja, das mag ich doch. Hi. Ich habe einen groben Finanzplan erstellt. Anhand deiner Kalkulationen, aber natürlich mit ein paar entscheidenden Änderungen. Wenn meine Investition langfristig tragen soll, dann müssen wir umstrukturieren. Die Kosten, die du für die Aufrüstung des Maschinenparks kalkuliert hast, müssen an anderer Stelle wieder reinkommen. Stichwort Lean Administration. Was heißt das? Das heißt, wir verschlanken die Prozesse, um herauszufinden, an welcher Stelle das Unternehmen unnötige Verluste hinnimmt. Und wo? In deinem Fall beim Personal, aber das Problem kriegen wir leicht in den Griff. Wir kürzen den Personalstamm drastisch und weichen bei Bedarf auf Zeitarbeit aus. Ich soll Leute entlassen? Auf gar keinen Fall. Einen anderen Weg gibt es nicht. Den muss es aber geben. Hat sich dieser Headhunter schon gemeldet? Bisher nicht. Dann haken Sie noch mal nach. Er hat ja bereits angekündigt, dass die Suche nicht leicht werden wird. Das Anforderungsprofil für diesen Posten Machen Sie trotzdem Druck. ist sehr hoch. Für welchen Posten denn? Deinen. Aber das wusstest du doch schon. Hätte ja sein können, dass du es dir noch mal anders überlegst. Und sollte ich das tun? Weil es unverantwortlich gegenüber LCL wäre, mich zu feiern. Ach, weißt du, je früher du aus meinem Leben und aus dieser Firma verschwindest, desto besser für alle. Du hast keine 4 Wochen mehr bei LCL und das weißt du auch. Tja, das kommt davon, wenn man sich voll und ganz auf Ansgar verlässt. Es rächt sich irgendwann. Denn so wie es aussieht, kann er ja zumindest im Moment seine schützende Hand nicht mehr über dich halten. Stimmt's? Ohne mich ist LCL nichts wert. Ich bin LCL. Ein bisschen vermessen, oder? Sebastian, ich habe alle Kontakte zu unseren wichtigen Kunden. Ohne mich hätten wir einen Großeinkäufer wie Mosch niemals gewinnen können. Ja, ich erinnere mich. Aber ich frage jetzt besser mal nicht nach, wie du ihn genau zurückgewonnen hast, oder? Ich könnte dafür sorgen, dass der Deal noch platzt. Du drohst mir. Wenn es sein muss. Mosch ist in erster Linie an Mode interessiert. Das heißt, an den Entwürfen von Juri und Rebecca. Und selbst wenn er abspringt, unsere Kollektionen sind zurzeit so gefragt, wir finden andere Partner. Unsere Kollektion. Was genau hast du damit zu tun? Wo soll denn dein Verdienst daran sein? Ich bin der Chef. Ansgar ist der Chef. Aber wir wissen doch überhaupt nicht, ob er überlebt. Und selbst wenn, ob er jemals wieder in der Lage sein wird, ein Unternehmen zu führen. Du denkst an unseren Scheidungstermin morgen? Tristan hat das bestimmt nicht als Bedingung gemeint. Du hast doch einfach nur geguckt, wo man mal einsparen könnte. Und es ist ja auch grundsätzlich okay, darüber nachzudenken. Nicht bei dem Thema. Das ist Bedingung. Jungs, ihr werdet euch doch irgendwie einigen können. Ich sag ja nur, dass keiner von meinen Leuten entlassen wird. Über alles andere können wir gerne reden. Alles andere ist unwesentlich für mich, wenn ich deine Klitsche vor dem Ruin retten soll. Die Klitsche? Mittelständisches Bauunternehmen, falls es dir hilft.
Okay. Wie viele Leute müsste Andi denn entlassen? Die Hälfte mindestens. Vom Fußvolk. Die Meister und Gewerkeleiter können natürlich bleiben. Oh, wie großzügig. Sag mal, spinnst du? Und was heißt hier Fußvolk? Meinst du damit Bauarbeiter und Handwerkerinnen wie mich? Du behältst deinen Job natürlich. Dankeschön. Aber die Hälfte der Belegschaft muss gehen, oder was? Ihr wolltet meine Hilfe. Ich dachte, es geht darum, das Unternehmen zu retten und für die Zukunft wettbewerbsfähig zu machen. Ja, aber garantiert nicht so. Mit Brandnerbau habe ich nicht nur ein Unternehmen übernommen, sondern auch Verantwortung. Das war Arno immer wichtig und mir ist es das auch. Fußvolk. Du hast ja überhaupt gar keine Ahnung. Das sind seit zig Jahren meine Kollegen. Mehr noch, meine Freunde. Deine Freunde werden deine Firma nicht retten. Du kannst eine erfolgreiche Zukunft haben oder eine rührselige Vergangenheit. Bei letzterem bin ich raus. Überleg's dir. Willst du jetzt hin? Ich habe noch einen Termin. Hey. Ich möchte, dass die Werte halbstündlich gecheckt werden, inklusive vegetative Reaktionen. Blutdruck, Reflexe, Herzfrequenz. Das Anergetikum Gibt es setzen wir ab. Neuigkeiten? Ich verlange eine Auskunft. Solange sein Zustand stabil bleibt, machen wir so weiter. Dr. Mendes, ich würde jetzt gern wissen, wie es Ansgar geht. Er liegt im künstlichen Koma und sein Zustand ist stabil. Das heißt, Sie wissen schon, dass ich an die ärztliche Schweigepflicht gebunden bin, oder? ich bin seine Ex-Frau und die Mutter seines Sohnes. Ist das so? Detaillierte Informationen dürfen wir allerdings nur an Angehörige ersten Grades weitergeben. Bitte wenden Sie sich an die und jetzt entschuldigen Sie mich. Dr. Mendes, bitte. Bitte, ich möchte zu ihm. Für ein paar Minuten. Aber erst, wenn Sie sich beruhigt haben. Stress ist das Letzte, was Herr von Lahnstein momentan gebrauchen kann. Wartest du schon lange? Nee, passt schon. Ist eh nett, dass du überhaupt Zeit hast. Also, was gibt's? Nichts Dringendes. Ich wollte einfach mal so mit dir quatschen. Na, okay. Es ist super obermega dringend. Ich brauche unbedingt deinen Rat. Also, Entschuldigung. Hallo, Dana Wolf? Hallo, Herr Reinschmidt. Nee, ich habe die Unterlagen natürlich nicht vergessen. Ich schicke sie heute noch raus, versprochen. Ja, danke. Entschuldigung, wiederhören. Ey, das tut mir total leid. Ich lotse dich hierher und will mit dir quatschen und dabei hast du super viel zu tun. Schon gut, schon gut. Ich habe so viel Papierkram, mir ist jede Ablenkung recht. Machst mir einen Cappuccino, bitte? Danke. Also, was ist los? Ah, lass mich raten. Kim hat sich schon wieder irgendeine Gemeinheit für dich ausgedacht. Nein, diesmal nicht. Dann kann es sich eigentlich nur um Juri handeln. Richtig. Na los, raus damit, ich will alles hören, oder? Ja doch, ich will's hören. Okay. Oh. Das ist doch Erpressung. Ich soll Leute entlassen oder ich gehe pleite. Ich verstehe das auch nicht. Ich wusste auch nicht, dass Tristan mit solchen Bedingungen hier um die Ecke kommt. Also mich wundert überhaupt nichts mehr. Ich meine, das war doch irgendwie logisch. Was meinst du? Naja, ich habe sowas geahnt. Also, ich nicht. Das Geschäft ist doch für euch beide gut. Der Typ hat Geld, ihm geht's doch nicht ums Geschäft. Vielleicht hat er einfach eine andere Auffassung von Geschäft, die wir jetzt nicht verstehen, aber... Aber ihm wird immer etwas einfallen, damit es nicht funktioniert. Weil es ihm nicht um den Deal geht, sondern um dich. Bitte, Andi, komm, damit sind wir doch jetzt wirklich durch, oder? Ja, du vielleicht, aber Tristan nicht. Ich meine, ich bin der Typ, der mal mit ihm um dich gewettet hat. So schwachsinnig das auch war. Aber ich war mal in dich verliebt und weil er das weiß, will er mich jetzt fertig machen. Andi, jetzt kommst du mal runter. Das stimmt überhaupt nicht. Man kann viel über Tristan sagen, aber das bestimmt nicht. Vielleicht kennst du deinen Typen ja nicht so gut, wie du denkst. Wo willst du jetzt hin? Ich muss nachdenken. Ob ich mich jetzt von der Brücke stürze oder mir einen Strick nehme. Warum bist du ihm überhaupt hinterhergelaufen?
Er war so sauer nach diesem Interview und dann dieser Anruf. Und ich habe mir Sorgen gemacht. Ich bin seine Assistentin, ich darf das. Lass mich mal kurz zusammenfassen. Der Typ droht einem Reporter, haut fast seinen Boxpartner kurz und klein und dich hat er auch schon gewürgt. Und du machst dir Sorgen um ihn. Es muss doch irgendeinen Grund dafür geben. Dir bestimmt nicht nur einen. Also bei dem Gewaltpotenzial, da ist bei dem Er hat so Angst. Oh, doch wirklich. Ich werde das Gefühl nicht los, dass er vor irgendwas wegläuft. Also auf mich macht er keinen ängstlichen Eindruck. Martha. Was willst du denn jetzt machen? Willst du ihn darauf ansprechen? Machst du mir bitte ein großes, kaltes, stilles Ich muss sagen, dass ich ihm hinterhergelaufen bin. Er wird doch erst richtig sauer. Also wenn ich dir einen Tipp geben darf, halt dich von ihm fern. Es reicht schon, dass ihr beide zusammenarbeitet. Echt. Ansgar, hörst du mich? Komm schon, du musst aufwachen. Dein Timing ist beschissen wie immer. Aber ich brauche dich und zwar jetzt. Gibt's eigentlich schon irgendwelche Neuigkeiten von Ansgar? Nein. Sie halten ihn wohl immer noch im künstlichen Koma. Der Headhunter hat einen ersten Kandidaten gefunden. Na gut. Was für Kandidaten? Ersatz. Für Tanja. Wie, dann willst du sie tatsächlich feuern? Habe ich bereits. Ist jetzt zwar noch eine Kündigungsfrist, aber die ist auch in ein paar Wochen vorbei. Dann hat sie sich das gefallen lassen? Was soll sie denn machen? Solange ich diese Firma leite, ist hier kein Platz mehr für sie. Und was ist, wenn Ansgar zurückkommt? Ist Tanja nicht mehr da. Und mit ihm werden wir auch noch fertig, solange die Familie zusammenhält. Was zum Teufel treibst du hier? Wir waren so kurz vor dem Ziel. Zusammen hätten wir alles erreichen können. Das werden wir. Du wirst dich jetzt nicht abseilen. Hörst du mich, Ansgar? Du musst aufwachen. Bitte, du Idiot. Ist doch absurd, oder? Da habe ich mich jetzt wochenlang, monatelang an ihm abgearbeitet. Es war mein sehnlichster Wunsch, ihm endlich all seine Schweinereien nachzuweisen. Und ja, natürlich, ich wollte auch seinen Platz. Aber nicht so. Aber das war doch ein Unfall. Du kannst ja nichts dafür. Mir tut das auch leid und ich hoffe auch, dass Ansgar sich wieder vollkommen erholt. Aber ich finde, wir sollten die Zeit für unsere Zwecke nutzen. Halt mal. Oh, das ist so süß. Aber von der Woche sah der doch wohl ganz anders aus. Ja, Babys in dem Alter verändern sich ständig. Du hast mir gar nicht gesagt, was ich Max zur Taufe schenken soll. Ich als Partner finde, ich muss irgendwas Besonderes kaufen. Achtung. Ich werde nichts falsch Achtung. machen. Achtung. Was? Noch eins. Machst du bitte davon ein Backup für meinen Computer? Klar. Mach ich. Sonst noch was? Nein. Na dann. Okay. Bis später. Was ein Zufall.
Wieder alles klar? Oh. Bin mit ein paar Kumpels zum Billard verabredet. Wie wär's? Nächstes Mal. Okay. Warum hast du nichts gesagt, dass du zu ihm gehörst? Was? Na, vorhin im Club. Sie war im Club? Du bist mir nachgelaufen? Ihr klärt das mal lieber unter euch. Ich bin da drüben. Blut, Hirn, Schranke, Hirnödem, ich verstehe nur die Hälfte. Ein Hirnödem ist das Anschwellen des Gehirns aufgrund von Flüssigkeitsablagerung. Das Wesentliche ist aber, dass in seinem Hirn die Schwellung bereits wieder etwas zurückgegangen ist. Die vitalen Werte deines Vaters sind gut. Wird er wieder völlig gesund? Das können wir zum jetzigen Zeitpunkt unmöglich mit Bestimmtheit sagen, aber es spricht einiges dafür. Oh Gott. Die Schwester sagt dir Bescheid, wenn du zu ihm kannst. Danke. Kim, alles in Ordnung? Willst du zu Ansgar? Ich war gerade bei ihm. Was hat Dr. Mendes gesagt? Sie holen ihn aus dem Koma. Was? Gott. Gott, ich bin so froh. Oh Gott, das ist wunderbar. Du verfolgst mich? Du brichst bei mir ein? Zweimal wolltest du mich küssen? Was bist du, eine Stalkerin? Nein. Du warst so sauer wegen diesem Journalisten. Von dieser Anruf. Und du bist abgehauen. Ich habe mir Sorgen gemacht. Professionelle Sorgen. Ich bin deine Assistentin. Ich will, dass das nie wieder passiert. Ich weiß, es war blöd. Aber hey, ich meine, was ist denn das? Du prügelst auf jemanden ein. Du warst im Krieg und dieses Jugoslawien. Ich verspreche, es wird nie wieder vorkommen. Ich will dich heute nicht mehr sehen. Ja? Ich habe gar nicht mehr mit dir gerechnet. Du bist nicht ans Telefon gegangen. Ich musste nachdenken. Und? Jetzt bin ich hier. Keine Vorwürfe. Nur ein paar Fragen. Muss das sein? Also ich weiß nicht, wie es ohne gehen sollte. Also gut, um dir gleich mal den Wind aus den Segeln zu nehmen. Ja, das mit Andi und mir ist was Persönliches und das kann ich auch nicht einfach abschalten. Aber warum? Glaubst du wirklich, er ist dein Konkurrent um mich? Andi ist verliebt in dich, das war er schon immer. Und ich habe einfach keine Lust, Geschäfte mit einem Typen zu machen, der ständig meiner Frau hinterhersteigt. Ja, aber das ist doch vorbei. Er drückt's weg, meinetwegen. Aber Andi steht auf dich und es wäre ziemlich albern von dir, wenn du es einfach leugnen würdest. Siehst du? Weißt du, ich kann das verstehen nach allem, was passiert ist. Aber ich hoffe auch, du siehst, dass ich mich längst entschieden habe. Ich habe mich für dich entschieden, weil ich dich liebe und weil ich mit dir zusammen sein will. Du brauchst also nicht mehr um mich kämpfen. Du hast doch schon gewonnen.
Das ist das Ende. Ich meine, was ist, wenn er mich überhaupt nicht mehr sehen will? Also ich meine jetzt nicht nur heute nicht sehen. Martha. Nee, ich bin so eine dumme Nuss. Hast du irgendeinen Schokoriegel oder sowas für mich? Nee, sorry, hier leider nicht. Oh nein. So schlimm? Ey, wir könnten rüber in die Küche gehen, die haben da alles Mögliche an. Juris Speicherkarte. Was mache ich denn jetzt? Er will mich doch heute nicht sehen. Ja, wenn es so dringend ist, dann kann er dich anrufen. Und bei der Gelegenheit kann er sich gleich bei dir entschuldigen. Er kann sich was? Entschuldigen? Ja. Also, der Typ hat sich unmöglich verhalten, Chef hin oder her. Aber er hat doch auch irgendwie recht. Ich meine, wie sieht denn das auch aus? Ich schleiche ihm da so hinterher. Ja, du hast es ihm erklärt. Er hat sich merkwürdig verhalten. Aber er kann es halt einfach nicht leiden, wenn man ihm zu nahe kommt. Deshalb war er doch nur so sauer. Mäuschen, du musst endlich mal aufhören, für alles und jeden Verständnis aufzubringen und dich dabei selbst auch noch herabzusetzen. Das hast du doch nicht nötig. Oh Gott. Das ist Juri. Hallo? Ja, ich bin's. Komm bitte zu LCL, jetzt gleich. Ich soll, also du willst... Bis dann. Das... Und? Ich soll wieder ins Büro? Das heißt, er ist nicht mehr sauer auf mich. Oder er will die Speicherkarte haben. Nein. Er will mich sehen. Alles wird gut. Alles wird gut. Alles wird gut. Martha. Ja? Ausgang. Alles wird gut. Alles wird gut. Alles wird gut. Martha. Hast du was von Ansgar gehört? Sie halten ihn immer noch im künstlichen Koma. Sag mal, Sebastian. Geht dir das genauso? Diese widersprüchlichen Gefühle? Auf der einen Seite bin ich natürlich unendlich froh, dass du jetzt den Vorsitz hast. Aber auf der anderen Seite, unter diesen Umständen, schickt sich ja nicht, sich so vorbehaltlos zu freuen. Ja, nett gesagt. Trotzdem, du musst doch kein schlechtes Gewissen haben. Nein. Nicht deswegen. Ich hätte ihn doch auch lieber mit juristischen Mitteln aus dem Verkehr gezogen. Ja, natürlich. Wichtig ist eigentlich nur, dass du jetzt endlich die Geschicke der Firma leitest. Das stimmt. Ja. Ansgar hat lang genug Schaden angerichtet. Wird Zeit, dass ich alles wieder in geordnete Bahnen lenke. Ja. Dafür wäre es allerdings gut, wenn er noch eine ganze Weile unpässlich bliebe, oder? Sieht ja alles danach aus. Tanja ist auch bald weg. So langsam fügt sich alles wieder. Wir kommen gerade aus dem Krankenhaus. Ansgar geht es besser. Sie holen ihn heute aus dem Koma. Tatsächlich? Ja, das ist aber schön. Ja, nicht wahr? Hey, was gibt's denn? Hey, gute Nachrichten. Gute Nachrichten, sagst du. Ich hab's mir noch mal überlegt. Ich gebe dir das Geld doch ohne Bedingungen. Echt jetzt? Wäre natürlich schön, wenn ich es mal wieder kriege. Ja, klar. Gut. Ich lasse dir die Verträge in den nächsten Tagen zukommen. Hast du das denn hingekriegt?
kommst du nie drauf. Ich nehme an, du willst, dass wir 3 darauf anstoßen. Ja, klar, also ich habe das jetzt nicht erwartet, aber gerne. Dann sollten wir es erst recht tun. Wie? Machst du jetzt alles, was ich nicht erwarte? Ja, wer weiß. Olli, bringst du uns mal... Ohne mich im Prinzip immer, aber wenn Brandnerbau bei der Ausschreibung für das Hotel jetzt noch mitmachen soll, dann muss ich heute Nachtschicht einlegen. Was ich aber liebend gern tue. Trinkt einen für mich mit. Ja. Also was machen wir jetzt? Wir feiern jetzt schön weiter und reden den Rest des Tages nicht mehr über Brandnerbau. Deal. Nervös? Dir rennt die Zeit davon. Wieso? Du hast es gehört. Ansgar ist bald wieder auf den Beinen. An die Spitze des Unternehmens kehrt er deshalb noch lange nicht zurück. Wie willst du das verhindern? Indem ich öffentlich mache, was er getan hat. Warum hast du es nicht schon längst? Will ihm die Chance geben, es selbst zu tun. Du hast keine Beweise, das ist dein Problem. Weil sie zusammen mit dem Geld verbrannt sind. Sieht so aus, als hätte ich doch nicht aufs falsche Pferd gesetzt, hm? Ich glaube, das ist doch für Sie. Da bin ich. Ich habe es früher leider nicht geschafft. Ich dachte schon, dass du es ernst meinst. Also, als du vorhin meintest mit dem... Ist ja auch egal. Also auf jeden Fall, ich werde jetzt zuerst die Fotos von der Speicherkarte auf den PC ziehen. Richtig? Ja, ich mach das selber. Okay. Ja, also wir wollten mit dir reden. Kim sollte auch dabei sein, aber sie ist gerade im Krankenhaus bei ihrem Vater. Die informiere ich dann einfach später. Naja, du und Kim, ihr tauscht Positionen. Was? Ja, Juri kam mit einer ganz interessanten Idee auf mich zu. Er meinte, da die alte Kollektion nun fertig ist und die neue uns erwartet, könnten wir die Karten noch mal neu mischen. Das heißt, ich bin jetzt deine Assistentin. Richtig. Wir versprechen uns neue Inspiration und wir denken, dass es für euch und für euer berufliches Weiterkommen auch eine ganz spannende Erfahrung sein kann. Und Synergieeffekte, genau, erzeugt. Und, was sagst du? Darf ich die Gesellschaft leisten? Ich kann heute Nacht hier schlafen. Sicher gut für ihn, wenn du da bist. Ansgar scheint dir plötzlich sehr wichtig zu sein. Er ist Hannes Vater. Egal was war, das wird uns immer verbinden. Davon habe ich nie was gemerkt. Ich dachte immer, du kannst Ansgar nicht ausstehen. Und gibst dich nur mit ihm ab, damit Sebastian dich nicht von Königsbrunn schmeißen kann. Habe ich auch gedacht. Aber manchmal braucht man eine Situation wie diese, damit einem einiges klar wird. Mir liegt was an Ansgar. Ich hoffe, dass alles gut geht. Klar, der ist ein Kämpfer. Es kann sein, dass dein Vater beim Aufwachprozess Probleme mit der Orientierung hat. Es ist sehr hilfreich, wenn die Familie dann beim Patienten ist. Danke. Wir sagen Ihnen Bescheid, wenn es soweit ist.
Bis jetzt verläuft alles sehr zufriedenstellend. Er atmet sogar schon wieder eigenständig. Bis später. Gute Sauerstoffsättigung. EKG gibt auch keinen Anlass zur Sorge. Blutdruck okay. This is London, isn't London the one great excuse? And I'm a stranger, and the stranger walks home with you. They'll let you go, but it won't let go. Vorsicht, jetzt wird's kurz hell. Sieht doch schon sehr gut aus. Willst du auch einen Kaffee? Ja, mit Sojamilch. Von Lahnstein? Wo ist Kim? Holt Kaffee. Herr von Lahnstein ist jetzt ansprechbar. Dann kommen Sie gerade mit. Es ist wichtig, dass er jetzt ein bekanntes Gesicht sieht. Deine Gäste müssen auch langsam glauben, du bist verrückt, oder? So oft, wie du sie hier rausschmeißt. Du glaubst, ich mach das für dich? Ja, vielleicht hast du recht. Nein, also, es geht mir jetzt gar nicht um persönliches Treffen oder irgendwelche Vorteile. Ich möchte ganz einfach das Angebot für die Ausschreibung bei Ihnen einreichen. Ja, weil ich es nicht mehr zur Post geschafft habe. Oh, super, Frau Kleinschmidt. Ja, vielen Dank. Gut. Dann bis morgen. Tschüss. Ich kann echt nicht fassen, dass Tristan nicht so viel Kohle rüberschiebt. Besser, als wenn er es in der Börse verballert, oder? Besser wäre, wenn er es mir geben würde. Weil es aufs Gleiche rauskommt, oder wie? Also seine Kohle für Klamotten oder Schuhe auszugeben, das ist auf jeden Fall eine sinnvolle ist auf jeden Fall sinnvoll und das solltest du auch öfter machen. Also ich investiere lieber in die Absicherung von Arbeitsplätzen. Wenn Brandnerbau es schafft, dieses Hotel erfolgreich hochzuziehen, dann werden wir uns auch danach nicht mehr vor Aufträgen retten können. Weißt du noch? Liebes. Genau hier, mein Hasenputz.
flesh that is so weak. I am lying in a sea of enemies. The better leaves a bad impression, but I can never seem to leave. Ansgar. Hey. Na, erkennst du mich? Gut, du bist wieder da. Möchten Sie etwas trinken? Komm hier. Willkommen zurück. Ich wusste, dass Sie ein zäher Hund sind. Wissen Sie, weshalb Sie hier sind, was passiert ist? Ansgar, sag doch was. Das Schädel-Hirntrauma scheint das Sprachzentrum in Mitleidenschaft gezogen zu haben. Und was heißt das? Wann wird er wieder normal sprechen? Das kann ich Ihnen zum jetzigen Zeitpunkt nicht sagen. Möglicherweise nie wieder.